Das hässliche Entlein. The ugly duckling. Im hohen Gras am Ufer des Kanals saß Mutter Ente auf ihrem Nest und wartete darauf, dass ihre Küken schlüpften. On the banks of the canal in the tall grass, Mother Duck sat on her nest waiting for her ducklings to hatch. Endlich knackten und knisterten die Eierschalen. Ein Entchen nach dem anderen lugte hervor. »Piep, piep«, schrien sie, als sie das Licht der Welt erblickten. Bald waren alle Küken geschlüpft, außer einem. Das größte der Eier lag noch unberührt da. At last the eggs started to crack. One by one the little ducklings popped out of the eggs. Chirp, chirp! They cried as they saw the big outside world. Soon all the eggs had hatched except for one, the biggest of them all. Mutter Ente setzte sich noch ein wenig länger auf das Ei. Und endlich begann es zu knacken und zu knistern. Heraus kam das letzte Küken. »Ach«, sagte Mutter Ente, »du siehst nicht so aus wie alle meine anderen Kinder. Du bist anders.« Mother Duck sat on the egg a little longer, and at last the egg started to crack. Out came the chick. "Oh dear," she said. "You don't look anything like any of my other children. You're different." »Es ist hässlich«, quakten die anderen Entenküken. »Es sieht nicht ein bisschen aus wie wir. Wir wollen nicht mit ihm spielen.« "He's ugly," quacked the other ducklings. "He doesn't look a bit like us. We don't want to play with him." Mutter Ente nahm ihre Kinder mit zum Wasser. Eines nach dem anderen folgte ihr. »Ich wette, du kannst nicht schwimmen, du hässliches Entlein«, rief eines der kleinen Entenküken. Mother Duck took her ducklings down to the water. One by one the ducklings followed her. "I bet you can't swim, ugly duckling," exclaimed one of the little ducklings. Bald waren alle im Wasser, auch das große hässliche Entlein. Und siehe da, es war tatsächlich von allen der beste Schwimmer. But soon they were all swimming, even the big ugly duckling, who actually proved to be the best of the swimmers. Doch nichtsdestotrotz machten sich alle Tiere auf dem Bauernhof lustig über das hässliche Entlein. Die Hühner neckten ihn, der Puter biss ihn, und sogar seine eigenen Geschwister waren garstig zu ihm. Nur weil es anders aussah. Das hässliche Entlein war traurig und sehr einsam. Yet on the farm, all the animals made fun of the ugly duckling. The chickens teased him, the turkeys bit him, and even his own brothers were mean to him, all because he looked different. The ugly duckling felt sad and alone. Eines Tages mochte das hässliche Entlein die Gemeinheiten nicht mehr ertragen und beschloss, fortzugehen. Es flog über den Zaun des Hühnerhofes und weiter, müde und unglücklich, bis er im Sumpf landete, wo die wilden Enten wohnten. One day, when he couldn't stand it any longer, he decided to fly away. He flew over the barnyard fence and on, weary and unhappy, until he came to the marsh where the wild ducks lived. Aber die Wildenten lachten das traurige Küken nur aus und sagten, »Geh weg, du hässliches Entlein!« But the wild ducks just laughed at him and said, "Go away, ugly duckling." Armes, kleines, hässliches Entlein. Es rannte über die Felder und Wiesen. Dunkel wurde es, und dem Entlein war so kalt, und so müde war es. Es fand eine kleine Hütte und klopfte an die Tür. Poor little ugly duckling! He ran away over the fields and meadows. It was getting dark and the duckling was so cold and tired. He found a little cottage and knocked on the door. Eine alte Frau öffnete die Tür und sagte, »Wenn du Eier legst, kannst du bleiben.«
Aber so sehr sich das Entlein auch anstrengte, es konnte keine Eier legen. »Dann habe ich keine Verwendung für dich, du musst gehen«, sagte die alte Frau. An old woman who lived in the cottage opened the door and said, "If you can lay eggs, you can stay." But hard as he tried, he could not lay any eggs. "Then I have no use for you. You must go," said the old woman. Und das Entlein ging, ohne Ziel, ohne Zuhause. Eines Tages flogen einige schöne weiße Schwäne am Himmel. »Ich wünschte, ich wäre so«, seufzte das Entlein. The duckling walked in the cold for days. He had nowhere to go. One day some beautiful white swans flew overhead. "I wish I was like that," said the duckling. Es entschied, sich während der kalten Wintermonate im Sumpfschilf zu verbergen. He decided to hide among the reeds in the marsh all through the cold winter months. Dann wurde es Frühling, und das Entlein kam aus seinem Versteck hervorgekrochen. Warm spürte es auf dem Rücken die Sonnenstrahlen. Es breitete seine Flügel aus, wie stark sie sich anfühlten. Das Entlein schwang sich nach oben und flog hoch in den Himmel hinein. Then when the warmer months came and the duckling came out of hiding, he felt the sun on his back. He spread his wings, they felt strong, and he flew high into the sky. Es flog über den Kanal und sah einige schöne Schwäne. Dann landete es am Ufer und besah sich sein Spiegelbild auf der Wasseroberfläche. Aber was war geschehen? Kaum zu glauben. Das Entlein war nicht mehr hässlich und außerdem kein Entlein mehr. Ein wunderschöner Schwan war aus ihm geworden. He flew over the canal and saw some beautiful swans. He landed by the canal and saw himself in the water. He couldn't believe what he saw. He was no longer an ugly duckling, but a beautiful swan. Er erinnerte sich, wie er wegen seiner Andersartigkeit ausgelacht und verspottet worden war. Und nun war er wieder anders, aber diesmal, weil er der Schönste war. He remembered how he had been laughed at and treated cruelly for being different. And now he was different because he was the most beautiful. Die anderen Schwäne luden ihn ein, mit ihnen zu fliegen. Und das tat er auch. So hatte das kleine Entlein gelernt, dass Andersartigkeit durchaus nicht das Schlechteste ist. The other swans invited him to fly with them, and so he did. The little duckling learned that being different isn't always such a bad thing after all. Ende. The end.